ermordet worden. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sein Großvater Ghulam Muhammad Sahib kam aus einem Dorf in der Nähe von Qadian und in der Familie kam Ahmadiyyat durch seinen Großvater zur Zeit des zweiten Khalifa Radhiyallahu anhu. Nasir Sahib war nicht so gebildet. Er hatte ein Geschäft, Gemüsegeschäft. Am 8. September ist um 11:30 tagsüber, als er in seinem Geschäft war, kam jemand auf einem Motorrad, hatte einen Helm an, er hat Pistole ausgezogen und 5-mal geschossen. 4 Kugeln bekam er auf seine Brust und eine ins Gesicht. Sein Angestellter war in dem Geschäft und es waren noch einige Leute im Geschäft, aber der Täter konnte danach flüchten. Er war 51 Jahre alt, war ein sehr aufrichtiger Mensch mit viel Liebe zum Nizam-e Khilafat und war sehr gehorsam gegenüber Jamaat. Seine Frau schreibt, dass falls er die Live-Khutbah nicht hören konnte, so pflegte er immer bei seiner Frau nachzufragen, was hat Huzur heute in Khutbah gesagt. Und auch in seiner Halqa war er sehr bekannter Mann, auch unter den Geschäftsleuten, und war sehr beliebt. Er war ein sehr geduldiger Mensch. Bei seinem Janaza-Gebet sind von den Geschäftsleuten, nicht einmal die Geschäftsleuten, viele gekommen. Auch viele seiner Kunden sind beim Janaza-Gebet dabei gewesen. Er war auch sehr gastfreundlich. Auch seine Frau ist Sadr Lajna gewesen. Seine Eltern sind noch am Leben. Er hat 5 Brüder und 3. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.